Zeit von Eva K. Kühn Zeit ist nichts, nur ein Wort, kaum gesagt ist es fort. Sie zerrinnt in der Hand, ist so unstet wie Sand. Ist das gut? Ich kann dich bald sehen. Ist das schlecht? Du wirst wieder gehen. Zeit ist warten und hoffen und wünschen, sie möge vergehen. Zeit ist lieben und leben und wünschen, sie bliebe stehen.